Die größten Wohnmobile der Welt. Heute am 29. Juli 2021. Wir sind in Italien und da ist mir dieser ganz tolle Truck über den Weg gelaufen mit natürlich, wie sollte es anders sein, einer Dachterrasse, die natürlich täglich benutzt wird. So ist das. Ich weiß es nicht ganz genau, aber die Family ist hier und sie haben sogar ein Zelt mit dabei, sie haben einen Roller mit dabei, sie haben jede Menge Fahrräder mitgenommen und ich muss ziemlich weit weggehen, damit ich ihn komplett drauf kriege und ziehe jetzt mal ein bisschen auf für euch, dass ihr mal seht, wie groß das Fahrzeug ist. Ja, und das ist die Family. Hallo, du bist die? Your name? My name is Panya Sesat. Hi, und du? Rolf. Du? Felipe. Du? Letizia. Valentino. Valentino. Ich habe gehört, du hast ein paar meiner Videos gesehen. Ja. Und sind die gut? Ja. Was ist da so gut dran? Dass die Wobi so groß sind. Ja, das ist so groß. Ihr habt jetzt auch ein Riesending. Die Leute machen dauernd Fotos davon, oder? Ja. Gab es schon mal Leute, die reingucken wollten? Ja. Und was macht ihr dann? Wenn sie lieb sind, dürfen sie mal gucken. Ja. Okay, so. Letizia, ist das nicht manchmal ein bisschen peinlich, mit so einem Ding rumzufahren? Nein, das ist eigentlich Cool. lustig. Ist lustig, warum? Weil die Leute halt immer angucken und man auf der Autobahn, wenn man im Stau steht, die immer winken kann. Die winken oder was? Ja. Ihr könnt ja da oben aufmachen. Also peinlich heißt so beim Einfahren, da sind schon manchmal so ziemlich viele Leute, die zugucken, oder? Ja, aber mein Papa kann gut fahren. Kann fahren. Ja. So, du bist der Felipe. Philippe, ja. Denn es gibt eine kleine Story zu euren Namen. Du bist die? Letizia. Ja. Und das ist zusammen das? Spanische Königspaar. Ja, so ist es. Ihr seid aber nicht verheiratet. Nee. Ihr seid Bruder und Schwester, nehme ich an. Ja. So ist das. Ja, da steht es. Es ist weiß, aber es hat vorne was ganz Besonderes. Es hat so eine Art Flip-Flop-Lack vorne drauf. Wenn du mal kurz mitkommst mit mir. Ja. Vielen Dank erstmal euch. Ich komme gleich nochmal zu. Ich habe viele Fragen. Denn da vorne ist das Führerhaus, das Fahrerhaus, was da ist. Und das ist tatsächlich, wie sollte es anders sein, ein MAN. Denn du arbeitest seit Jahren schon für MAN? Genau so ist es. Seit 24 Jahren bei MAN im Vertrieb tätig. Da kommt natürlich nichts anderes in Frage. Nee, hat aber auch wirklich Produktvorteile, dass ich mich dafür entschieden habe. Ich sehe das Ganze eigentlich wertneutral. Und auf die Lackierung zu sprechen zu kommen, das ist jetzt weiß matt Perlmutt mit einem leichten Pinkstich je nach Sonneneinstrahlung. Also der vorige Wohnmobil war sehr auffällig und jetzt haben wir es ein bisschen dezenter gehalten. Deswegen, also je nach Sonne sieht man so einen leichten Pinkstrich, aber ja, man sieht es hier im Licht bei mir. Ich habe extra Licht mitgebracht. In dem Licht sieht man es. Baujahr von der Zugmaschine? 2009, hat 500.000 Kilometer gelaufen. Wo ich damit angefangen habe, war also gerade eingefahren. 480 PS, 26480, Vollluft gefedert. Ein bisschen geschippt auf 550 PS, was aber totaler Quatsch ist. Ja, das heißt, es braucht das gar nicht. Anzahl Nein. der Zylinder nochmal? 12,5 Liter Motor mit 6 Zylindern. 6 Zylindern. So, das heißt, der ist natürlich Euro 6. Nee, Euro 5 noch. Euro 5 noch. Ja. AdBlue hat er nicht, oder? Doch, hat er. Hat er auch AdBlue, ja, ja. So. Spritverbrauch, die sind recht sparsam, muss man sagen. 23,1 Liter. Das geht, also. Ja, ja, aber war konstant 92, 93, bergauf, bergab, immer gleich. Intada verbaut. Intada, was ist das zum Retarder? Eine verschleißfreie Bremsanlage. Der bremst also automatisch auch berg runter, hält immer die Geschwindigkeit, ist gar kein Problem. Ohne auf die Betriebsbremse zu. So, das heißt, es gibt eine Motorbremse, es gibt wahrscheinlich eine Luftdruckbremse, hast du da mit drin? Genau. Ja, und dann zusätzlich ein Intada. Intada, genau. Am Getriebe angeflanscht. Boah, du bist mein Held, ja, muss ich schon mal sagen. Das Coole ist, das ist ein richtiger LKW. Das Gesamtgewicht hier maximal? Ja, ich habe den nur abgelastet auf 16,8 Tonnen. Abgelastet. Genau, theoretisch können wir 26 Tonnen, aber da brauchen wir einfach nicht. Gelenkte Nachlaufachse, auch noch liftbar. Warte, ich gehe mal rum, dann sehen wir das Ganze mal, denn es gibt eine ganz tolle Story zu diesem Fahrzeug. Die gelenkte Nachlaufachse bedeutet, je nachdem wie du einschlägst, Genau. Wird also aktiv angelenkt und, oder auch noch liftbar. Das heißt, wenn ich irgendwo ankomme, lifte ich die Achse, damit ich einen geringeren Wendekreis habe. ach, du kannst sie hochheben. Genau, ich kann die hochheben. Das ganze Fahrzeug ist Vollluft gefedert. Und das Beste ist, wir haben eine aktive Wankstabilisierung. Deswegen brauche ich eigentlich auch keine Stützen. Wenn das Auto jetzt verschränkt steht, in der aktiven Wankstabilisierung gleicht der automatisch aus. Auch während der Fahrt. Der fährt immer gerade. Stark, egal was oder? ist. Bitte? Stark, ist der stark der Ausgleich oder sind das einige Merkt man Zentimeter? nicht. Einige Zentimeter, merkt man nicht. Das heißt, wenn du extrem stehst, dann geht es nicht mehr. Nee, dann geht's nicht mehr. Aber jetzt so 4-5 Zentimeter gleicht der automatisch aus. Also du kannst, Wir natürlich auch einen Federweg haben von 16 Zentimeter maximal. du kannst jetzt welche Achse anheben? Alle. Alle.
Alle einzeln. Alle einzeln. Das heißt, du könntest die hochheben und hast dann praktisch ein ultrawendiges Auto. Genau, die hebe ich hoch und dadurch habe ich nur einen 4,50 Meter Radstand. Und die Leute wundern sich, dass ich dann natürlich auch in Löcher reinfahre, wo normalerweise, hier ist jetzt hier relativ easy, aber ich stand auch schon ganz, ganz vorne am Meer und da haben sich dann halt auch alle gewundert. Das Problem ist ja oft, ich sag mal, die Bäume, die ja sehr, sehr tief sind, Äste, das kennst du. Ja. Was hast du da dabei? Wahrscheinlich eine kleine Säge? Nee, gar nichts. Du fährst dann da nicht rein, oder? Genau, da muss ich halt vorher gucken und dann mal schauen, ob wir da reinpassen oder nicht. Ne? Ja, wir gehen gleich mal rein. Du hast extra aufgeräumt, hast du gesagt. Ja, Ja, deswegen so ein durfte ich ja, bisschen zumindest schon mal, durfte ich ja heute nicht filmen. Das hier habt ihr alles mitgenommen, alle Genau, so Fahrräder, ein bisschen Equipment, was wir alles noch so mit haben hier. ein kleiner Roller. Ich nehme an, das Genau. ist der von der Letizia, oder? Nee, das ist meiner auch. Deiner. Das ist deswegen ist es auch so zerbeult, weil im Wohnmobil hat man natürlich immer Schäden, wenn sich das ganze Ding bewegt. Hier auf der Seite könnten wir noch mal so ein bisschen hier was sehen. Ja, das komm. Slideout fährt also 1 Meter Du hast ein raus. Slideout. Das Slideout fährt 1 Meter raus. Normalerweise ist maximal bei 500 mm ein Schluss. Wir haben das Ganze gemacht mit 1 Meter. So, da gucken wir uns gleich mal genau an. Wir gucken mal von der Seite, denn das ist die Seite, wo die Leute dauernd Fotos machen. Jetzt ist, dieser Speziallack ist komplett auf dem ganzen Wohnmobil. Genau, ganze Wohnmobil. Ganze Wohnmobil ist mit diesem Perlmutt matt leicht pink, sag ich mal so. Sag mal, wenn du jetzt hier ranfährst, du musst ja auch wissen, das Ding ist 1 Meter weg, ja. War das Glück jetzt oder du kannst es stoppen? Nee, das können wir schon einschätzen, das Ganze, ob es passt oder nicht. So, du hast Stockbetten. Genau, 3 Stockbetten für 3 Kinder. Das Ganze ist auf dem Reißbrett entstanden. Ich habe nur eine Zeichnung gemacht und habe mir das dann so nach meinen Vorstellungen bauen lassen. Das ganze Wohnmobil hat Echtglasfenster. Sündhaft teuer oder geht's? Ja, kostet halt ein bisschen mehr, aber lohnt sich. Keine Warum? Kratzer, nichts. Nichts. Und leise, Super oder? rollos, genau. Ist wirklich top. So, ich zeig mal hier vorne, jetzt sieht man mal die Zugmaschine komplett. Ah, ist der schön. So, dann hast du vorne ein bisschen gegen die Sonne was drauf gemacht. Genau, Du hast das kann eben- man so halb hängen da. Du hast eben gesagt, der ist gerade eingefahren. Ist das so? Ja, genau, bei 500.000 Kilometern fahre ich den in meinem Leben nicht mehr kaputt. Dann ist das aber so, dass die meisten Fuhrunternehmer, was fahren die immer so mit so LKWs, bevor die den verkaufen? 800.000. 800.000. Wenn man im Wohnmobil fährt, ich sage mal 10.000, 20.000 Kilometer im Jahr fährt, wie soll man dann da an die Grenzen kommen? So. Großer Vorteil, du bist ja im Vertrieb, da bist ja Multimillionär und konntest dir wahrscheinlich 3 Stück davon bauen, oder? Nee, das jetzt nicht. Aber es geht, Ich wenn bin ja man. Angestellter, von daher ist das alles eingeschränkt. Wird man gleich von innen sehen. Worauf ich immer Wert lege, ist, dass das Fahrerhaus kippbar ist. Ja, Weil ich weiß, was das für eine Arbeit. wie schwierig das ist, das Fahrzeug zu warten, wenn das Fahrerhaus nicht kippbar ist. Hier ist das Fahrerhaus nicht kippbar, werden wir gleich sehen. Wir haben so eine Schleuse da gemacht, wo man dann ganz normal durchgehen kann. Es ist kippbar, richtig? Es ist Genau. kippbar, ganz genau. So, Ich man fahre kann- normale Werkstatt, die kippen das Fahrerhaus wie im normalen LKW und dann ist das auch schon erledigt. Ja, cooles MAN steht für Münchner, nee, was? Maschinenfabrik Augsburg-Nürnberg. Augsburg-Nürnberg, ja, also nichts München. Nee, München nix. München ist zwar unser Hauptwerk, aber Irgendwas hatte ich mit München und meine Ehrenrettung noch. So, da unten ist auch ein Stockbett hier, Genau, wir So. haben 3 Stockbetten, deswegen ist das foliert. damit keiner reingucken Genau, kann. mit keiner reingucken kann. Da schläft der Kleinste. So, Fernsehanschluss, Klimaanlage, was hast du reingebaut? Genau, 2 Klimaanlagen auf dem Dach, so, ich sag mal, diese neuen Typen, mit denen man auch noch übergangsweise heizen kann. Ah, Inverter. Genau. So, Doppelkolben-Inverter Genau. habe ich selbst im Einsatz. Ja, Sind sehr sparsam, ich glaube 3 bis 4 Ampere, damit kannst du heizen. funktioniert tadellos, muss ich sagen. So, jetzt Überhaupt gar kein Problem. Baujahr jetzt vom Aufbau, wann war der fertig? 2019. 2019. Wie lange habt ihr gebaut? 1 Jahr, 9 Monate. Geht ja. Also ist eigentlich die Bauzeit von einem Profi, muss man sagen. Also wenn jemand sowas baut, ein Jahr ist mal locker dran Ja. an so einem Fahrzeug. So, komm, wir gehen mal da vorne hin. Du hast es gut gemacht. Sag mal hier, der Slideout, ist das jetzt einer, den man so kauft bei eBay Kleinanzeigen, wo du sagst, ich kenne einen klar? Nee, das ist eine Firma, die auch für alle Renommierten die Dinger herstellt. Normalerweise beliefern die den Endverbraucher nicht. In diesem Fall aufgrund der Thematik, dass ich bei MAN schon ewig arbeite, haben die mir diese gesamte Hydraulikanlage zur Verfügung gestellt und wir konnten die halt auch verbauen. Es ist so, dass ich alles ein bisschen robuster ausgelegt habe, nicht wie so ein, ich sag mal, diese ganz, ganz schicken Wohnmobile, sondern Fallschachtel. mehr pragmatisch auf das Praktische und dass das auch wirklich alles robust ist.
Ja, was ich stark finde, es sieht so ein bisschen aus wie bei den Schaustellern. Die arbeiten ja, auch fürs Leben, sage ich mal. Ja. Bauen ja auch die Fahrzeuge selber teilweise. Können das richtig gut. Ja. Du hast an viele Sachen gedacht, zum Beispiel Regenrinnen überall hast du drauf. Ja, genau. falls mal irgendwas runterläuft, hier vorne alles genietet. Genau. Alles fürs Grobe, hier auch normal. Alles. Ich zeig das mal vom Kühltransporter. Fürs Grobe, genau. Vom Krass. Transporter, alles fürs Grobe. Hier fangen wir direkt an. Ja gut, klar, alles beheizt. Das ganze Wohnmobil ist gaslos. Ich wollte kein Gas mehr haben. Was hast du, Diesel? Ja, also Dieselheizung mit warmem Wasser, dann eine zweite Dieselheizung, hier hinten nochmal drin und eine dritte Dieselheizung vorne im Fahrerhaus. Hier hinter sitzt das Stromaggregat, ein 5 kW Stromaggregat. Wenn man hier mal so reinwerfen will. Ein 5 kW? Ist das laut eigentlich? Ist es laut, wenn du es anmachst? Ja, man hört es. Alles andere wäre gelogen. 5 kW Dieselaggregat. So, das heißt, wenn ihr mal, Zu steuern. also wenn ihr mal frei steht, Genau, wenn wir frei stehen, ist also gar kein Problem. so die Befüllung ist auch Diesel, das heißt, es kommt alles aus demselben Tank, oder? Ja, 480 Liter Diesel. 500 Liter. Der Vorteil ist, du kannst billiger tanken, je nachdem, wo du Ja, bist. genau. An jeder LKW-Tankstelle können wir halt das Oder halt in Luxemburg oder wo du gerade bist. Genau, Luxemburg einmal voll machen. Hier hinter sitzen die Batterien. Die Batterien sitzen auf dem Laufwagen. Echt? Ah, Schwerlastaufzüge. Genau. Gucken wir mal eben, was wir aufkriegen hier. Wieso gehen sie nicht auf? Das ist immer im Leben. Nach unten? Nee, nach oben. Ich meine, Eigentlich nach oben. du weißt ja, wie es geht. Ja, sollte ich wissen. Aber. Warte mal, ich helfe dir mal. Ich zieh mal Ja. und du Halt gehst mal mal hoch. Genau, Nee, halt mal unten hoch. habe ich. Warum gehen die nicht auf? Diebstahlschutz hier in Italien. So, wackel mal ein bisschen, kommt schon. Nee, komm nicht. Komm nicht. Komm nicht. Lithium hast du drin? Ja. Nein, normale AGM. AGM. Normale AGM. Weiß ich jetzt nicht, warum sie nicht Ich glaube, der linke ist ein bisschen drin. Warte mal. Ey, alles hier Siebdruckplatten oder was Ja. ist das? Ey, für die Ewigkeit. Ja, alles massiv gebaut. Aber ich kann hier oben durchgucken. Guck mal hier. Okay. Warte mal, ich zeig das mal. Da grad. sitzen sie drin. Da sitzen sie drin, ganz, ganz viele. Wie viel hast du reingemacht? 3x225. Mit 24 Volt natürlich. Genau. So. Nee, das sind nur 12 Volt. 12 Volt. 12 Volt Verbraucher. Und das lang für dich? Genau. Dann habe ich noch Solar auf dem Dach und dann das 5 kW Generator. Da hat man eigentlich keine Probleme. Das heißt, du kannst die Klimaanlagen auch während der Fahrt laufen lassen? Immer, egal wo ich stehe. Cool. So, dann zeige ich mal so Kleinigkeiten. Hier unten ist alles wirklich für die Ewigkeit. Das fängt an hier mit diesen, ich sag mal, Aufnahmen. Hier oben, die geht wahrscheinlich nicht auf, oder? Während der Fahrt. Nee, da passiert nichts. Also da brauchen wir sich keine Gedanken machen. Wir können jetzt mal zur anderen Seite rüber schreiten. Da sind nämlich Fahrradschienen, hast du eingebaut, Rollerschienen. Rollerschiene, genau. Eine Rollerschiene ist drin. Machen wir hier auf. Immer Magnete hier dran, Ja. damit nichts passiert. So. Jetzt kommen wir hier mal zur Stromversorgung. Okay. Wie zu Hause. Na, es gibt einen Sicherungskasten 230 Volt. Cool. Ja. Und einen Sicherungskasten 12 Volt. So, den 12 Volt hast du auch über Sicherung gemacht. Genau, alles einzeln abgesichert. Das sind jetzt 12 Volt Sicherung. Nee. Genau. Doch. Das sind alles nur 12 Volt. Achso, es gibt die auch als 12 Volt. Kreise. Ein 230 Volt Kreis und ein 12 Volt Kreis. Cool. Das sind die Schienen. Hier hinter sitzt die eine Heizung. Ach, Mastervolt. Guck mal da. Genau. Profitechnik. Genau, der verwaltet hier meinen gesamten Strombedarf. Ja, man muss sich ja schon ein bisschen einlesen. Mastervolt. Ja, ist nicht so ganz ohne, aber funktioniert tadellos. Ja, ist der Vorteil. Aus der Schifffahrtstechnik Ja. kannst nichts falsch machen. Nee. So, dann das Coole ist bei Mastervolt, du kannst theoretisch die ganze Haustechnik damit steuern. Das hast du Ja. aber nicht gemacht, oder? Was heißt steuern? Du kannst nämlich Lampen ein- und ausschalten, auch mit Mastervolt. Nee, das mach ich hast du nicht gemacht. Nein. Ich hab Schalter. das halt, genau, es ist über Schalter, alles sehr konventionell. Ich habe normale Haushaltstechnik da drin verbaut. Hier sieht man zum Beispiel auch außen jetzt hier. Haben wir Ja, ich sehe gerade schon Rotlicht. angemacht, genau. Hier kann man halt Farben wechseln. So, ich nehme an, wenn du es mal vermietest, damit klar erkennbar ist. Nee, wir können auch grün machen oder blau oder Ich seh's. Farbwechsel oder was auch immer. Das war ein Scherz. So, jetzt, das ist deine Ausrüstung. Guck mal hier, da vorne steht die Family. Ich habe euch ausgeschlossen. Ich hoffe, es geht. Und die Stechmücken kommen. So, dann die nächste Klappe, was ist das? Ja, hier, nächste Klappe ist jetzt hier. Hier sitzt die Warmwasserversorgung hinter. Mhm. Das ist der Sperrhahn für den Abwassertank. Ja.
hier die Dieselheizung und Warmwasserversorgung. Von wem ist die Dieselheizung? Will ich jetzt gar nicht so sagen. Webasto. Webasto, ja. Ja, steht drauf. Ich habe es gerade gelesen. Okay. Funktioniert aber tadellos. Ne? Einige hatten vorher gesagt, da gibt Ärger oder so, aber nichts. Das ist die Hydraulik von dem Slideout. Man kann auch noch, falls der Slideout mal elektronisch ausfallen sollte oder Softwareprobleme, kann man hier eine Stange einbauen, reinsetzen und dann manuell den Slideout wieder reinfahren. Wie auf der Kirmes. Genau. So, und das heißt, die Leute kommen immer wieder vom Platz weg. Genau. Wenn was passiert. Man, wie mit der Sattanlage, wenn die Sattanlage Stopp mal kurz mal die Klappen mal zeigen. Ja. Die sind mit viel Liebe gebaut. Ja. Ja, also das ist wirklich alles genau auf Maß und massiv und, noch mit Klavierbänder drumherum und so weiter, ganz genau. Ist wirklich aus dem Vollen geschöpft. Der Aufbau ist aus 50 mm Voll GFK, Dach 55 mm. Okay, du kannst laufen. Auch, das sieht man gleich. Genau, das sehen wir gleich, kommen wir gleich zu. Hier haben wir noch ein Staufach für die Kinder. Einfach nur, klar, alle beleuchtet, wie es sich gehört. Ich hatte früher mal den gleichen Ball Ja. für meinen Sohn. Bull, du spielst Bull? Nein, ja, ab und zu am Strand, aber sonst jetzt nicht professionell. Auch die Tür, wie man sieht, alles einfache Technik, aber geht nie kaputt. Aus der Fraktion, hier kommst du nicht rein. Ganz viele Nieten. Genau. Habe ich schon gesehen. Es müssten ja nicht so viele sein, aber es sieht ziemlich martialisch aus. Ja, genau. Da hat keiner Lust, dann Hier reinzugehen. ist im Moment unser Schuhschrank dann, aber der geht durch bis auf die andere Seite. Ganz interessant, hier ist der Boden praktisch von dem unteren Stockbett. Der sitzt hier. Der Kleinste schläft hier auf dem Zwischenboden. Das Bett haben wir tiefer gelegt, damit alle Kinder mehr Innenraumhöhe haben beim Schlafen. Ah. Wird man gleich noch sehen. So, ich habe mir extra frische Socken angezogen. Ja, alles gut. Gleich mal rein. Hier ist Vorratsfach nochmal für Getränke. Ja, könnte auch ein Getränkemarkt sein. So, jetzt geht's los. Die Lastverteilung, das ist ja immer so ein Thema. Wenn Ja, du kommst, hier sagst, brauchst du Hier nicht. ist kein Thema. Hier kannst du Egal, wo packen, du wie lädst. du Lust hast, ist alles egal. So, dann hast du auch hier, das ist Alu hier. Genau, das ist Alu-Riffelblech hier. So, ich zähle mal gerade. Eine ganz normale Eintrittsstufe, das ist schon mal gut. Die kriegst du nämlich überall. 1, 2, 3, 4, 5, Genau. 6. Dann gehe ich mal vor, wenn ich darf. Ja. Die Klimaanlage läuft. Ja. Und jetzt, Augenblick, ich bleibe mal ganz kurz hier stehen. Erster Eindruck. Wow, das ist ein Haus. Ein Haus auf Rädern. Und hier vorne ist die. Genau, hier haben wir jetzt hier wahrscheinlich auch bekannt von Philippi Technik. Dann, Schiffsbau. Genau. Und darüber können wir nochmal alles einzeln abgesichert nochmal zuschalten. Wenn wir zum Beispiel, wir wollen hier die Fußleiste unten beleuchten, Sockelleiste Küche, dann beleuchten wir die hier. Oder wir beleuchten die Fußleiste einzeln. Boah, das ist toll. Das gefällt mir. Ja, du hast auch absoluten Geschmack. Man merkt, dass es 19 ist. Warte mal, Lichttür. Lichttür ist dann hier oben, Ja. ne, was wir dann immer anlassen können. So, die Fenster sind von Outbound. Outbound. So, wer sich ein bisschen auskennt, ich glaube, die Fenster kosten so viel wie die Zugmaschine. Ja, Fast. kostet schon was. So, dann, warte mal, ich gehe mal ganz kurz hin, dass man das mal sieht. Ja. Das ist die Küche. Genau, das Ste- ist die Küche. Stehhöhe bei dir? Ja, weiß ich gar nicht, 2 Meter, glaube ich. 2 Meter. Also man fühlt sich auch wirklich überhaupt nicht eingeengt. Das ist bei mir natürlich, ich habe ein recht großes Fahrzeug, aber hiergegen ist der Innenraum, was der Slideout macht, das kannst du nicht Ja, ja. ersetzen, oder? Das ist wirklich wahr. Also der Wohnraum, das ist wirklich schon wie ein Apartment jetzt hier, muss man einfach so sagen. So. Ich brauche mal ganz kurz einen Statisten. Letizia, wenn du mal mit deinen Bruder oder die Brüder mal gerade schnappst und mal gerade hier vorne auf der Couch mal Platz nehmt, bitte. Denn ich will mal zeigen, denn hier drin ist manchmal, je nachdem wie schwül es draußen ist, ist hier der schönste Platz, oder? Wenn du hier stehst. Ja gut, ich sag mal, hier haben wir natürlich auch den Fernseher dann hängen. Das ist so ein spezieller Fernseher, wie man sieht. Der sieht aus wie ein Bild, sieht nicht aus wie ein Fernseher. Das nennt sich Frame und da kann man so unterschiedliche Kunstwerke drauf machen. Auf Ach so, dem Fernseher. ohne dass das Stromverbrauch groß ist, oder? Ja, ist ganz wenig, nur im Standby-Betrieb. Ach, die laufen durch, die Kunstwerke. Ja, die Kunstwerke laufen, dann kann man dann einschalten oder man kann auch wechseln. Jetzt heute haben wir dieses Kunstwerk, aber wir wechseln jeden Tag die Kunstwerke, die dann da drauf sind. Krass. Warte, ich zeige euch mal. Ja, das ist ja Entspannung pur. Man muss ja nur mal zeigen, wie... Hallo. Du darfst auch gerne reinkommen. Ich will nämlich mal gerade zeigen, wenn so eine ganze Familie da ist und ihr nehmt hier Platz, dann habt ihr überhaupt kein Platzproblem. Was ich nämlich jetzt schon hätte mit 5 Leuten, dann fangen wir uns schon an, gegenseitig auf die Füße zu treten. Aber durch den Slideout hast du hier... ist das groß. Dann haben wir hier halt die Hocker.
Toll. Hocker ist noch da. Ja. Das heißt, du kannst sie verschieben, das spart Platz. Genau so ist es. Aber wir könnten auch noch einen mehr holen, wenn jetzt noch mal einer mitkommt, haben wir noch einen auf Lager liegen. So, der Tisch ist einklappbar, oder? Genau. In der Mitte ist die Verlängerung drin, während der Fahrt klappen wir den dann ein. Aber wenn man isst oder so, dann ist es doch so. Ist das Fahrzeug noch benutzbar, wenn es eingefahren ist? Mit Slideout kommt man noch durch? Das heißt, nach hinten zum Beispiel auf Toilette oder so? Ja, wir kommen ganz normal durch. Wir haben hier einen Durchgang. So, du liebst Teufel? Genau. Vernünftige Musik muss sein, deswegen haben wir eine Teufelanlage. Da unten befindet sich der Subwoofer. Der ist eingebaut hier drin. Okay. Die gesamte Technik befindet sich hier wieder. Der kleine Fernseher. Genau. Hier ist von dem Samsung-Fernseher das Steuergerät. Das ist dieser mit dem... Genau, okay. mit dem Frame. Deswegen, der sieht aus wie ein Bilderrahmen, dass man nicht mehr sehen kann, dass eigentlich ein Fernseher ist. Weil normal mag ich keine Fernseher. So, und da unten ist das Subwoofer. Optisch. Genau. Hier unten sitzt der drunter. Der ist hier fest eingebaut. Ja, okay. Hier, und da ist noch der alte Fernseher. Genau, hier ist noch ein Fernseher für die Kinder noch im Bett drin. Falls sie dann noch Hier abends ist noch eine Netflix... Sattanlage. Ich habe jetzt keine feste Sattanlage mehr verbaut, sondern nur noch eine Kugel. Und die Kugel kann ich auch noch abnehmen. Und kann Falls du mal Bäume, oder? Genau deswegen, das war die Intention daran, weil wir ja doch so groß sind, da müssen wir uns mit jedem Platz zufrieden geben und da können wir nicht noch großartig rangieren. Habt ihr jetzt gebucht eigentlich vorher? Lange Nein. vorher? Nee. Nein. Ihr seid hergekommen, habt gesagt, dann haben die gesehen, was ihr habt und dann haben ging's. sie gesagt, schnell einen Platz klar machen hier. Ja, schön, dass du das Licht angemacht hast. Du hast ganz viel Licht hier am Fahrzeug. Letizia hat gerade eine tolle Lampe angemacht. Ja, dann müssen wir das Licht ausmachen, dann sieht man das noch besser. Ja. So, damit das Ganze natürlich auch stilvoll dann kommt. Genau. Jetzt macht meine Lampe natürlich alles hier kaputt bei euch. So, ich stelle mich mal gerade in die Ecke, dann sieht man nochmal 2. Küche. Was hast du hier eingebaut? Genau, hier haben wir halt einen Backofen, Mikrowelle. Ja. Eine Kombination, alles nur elektrisch. Wie Auf Strom. Wir haben ja keinen, alles auf Strom. Spülmaschine. Warte mal, ich filme mal gerade rein, weil das ist der Traum aller Frauen im Wohnmobil, Spülmaschine. Kein Kampf mehr um irgendwelches Abspülen, aber auch der Traum aller Männer. Ja. So, die ist schön schmal. Genau. Langt ja, oder? Genau, ist aber normales Haushaltsgerät, also nichts Spezielles jetzt für Camping ist hier verbaut. Ne, die Ausschübe auch alle, wenn man jetzt sieht, das ist alles wirklich aus dem Vollen geschnitzt, hier mit Dämpfer, mit allem. So, das hat eine Schreinerfirma gebaut. Genau. Wollen wir die erwähnen kurz? Damit die mal Das ist die Firma Köhler in Oberhausen, Okay. die den kompletten Möbelbau gemacht hat. so, und die, als du kamst mit der Zeichnung, was haben die gesagt? Kriegen wir Kein hin? Problem, machen wir. Mach mal. Und die haben mich noch beraten, weil ich wollte das Ganze eigentlich noch dunkler haben. Da haben die gesagt, nee, wir machen hier ganz viel Weißlack, weil Weißlack stand fest. Ich wollte noch mehr Dunkelflächen, haben die gesagt, nein, das wird zu dunkel. Und dann haben wir uns dafür entschieden, das Ganze so zu machen. Ich finde es total Design. toll, weil das ist viel weiß. Du hast dich für einen hellen Ja. Boden entschieden. War eine gute Wahl, glaube ich. Genau, hier sind die Wartungsplatten praktisch für Ja. die Wassertanks. Weil die ja alle im Zwischenboden drin sind. Ja. Wir haben ja also 800 Liter Wasser und 300 Wie viel? 800. 800. 800 Liter Wasser und 300 Liter Abwasserfall. Ihr habt einen Stromgenerator mit drin, das heißt, ihr seid komplett autark. Genau, wir können also schon ein paar Tage stehen. Ein paar Wochen. Ohne Problem. Ja. Wenn man hier so duscht, es gibt ja so Regeln, nehme ich an, wenn man im Fahrzeug duscht, nicht das Wasser laufen lassen, oder? Das ist egal eigentlich. Außerdem duschen wir relativ selten. Außerdem nur die beiden Frauen duschen hier und wir duschen halt immer hinten im Dingshaus. Genau. Genau. Das heißt, du hast das Privileg, dich hier fertig zu machen. Wir gehen gleich mal ins Bad rein. Ist das Bad denn groß genug für dich? Ja, aber mein Bruder ist zu groß für diesen Duschkopf. Okay. Ja, aber es würde ja gehen. Er könnte sich ja bücken, oder? Ja. Das war ja auch drin duschen. Und das hat funktioniert, aber Ja, so ist etwas besser. Ja, jetzt hast du ja hier eine Leiter, nicht ohne Grund, das werden wir gleich mal sehen. Genau. Dazu später. Ja. Die Kaffeemaschine, wo ist die? Kaffeemaschine haben wir gar nicht verbaut. Habt ihr nicht verbaut? Nee, habe ich gar nicht verbaut. Fix. Macht Filterkaffee, was macht ihr? Genau. Ja. Genau. Ganz Das heißt also, du wirst morgens am wach. Genau. Ich mache nur. Schalter wie zu Hause? Genau, Schalter, alles ganz normal wie zu Hause. 230 Volt ganz normal. Hier ist jetzt das Kenn ich. Touchpanel für Ich hab den dasselbe. Lighthouse. Ja, deswegen Ja. kennt man halt. Das HPC. Genau, Ja. APC, genau so ist es. Ne, und das sind halt die Webasto-Heizung, das ist die normale Heizung, das ist die Warmwasserheizung, kennt man auch. Auch nichts digital, ich wollte so einfach wie es irgendwie. Jedes Steuergerät, wenn mal was kaputt geht, ist nicht gleich alles Genau kaputt. so ist es. Ich meine, ich mache das ja auch schon ein paar Jährchen. Wie gesagt, hat er vorher einen 12-Tonner MAN als Wohnmobil. So, Telair hast du eingebaut. Genau. Das ist ziemlich unbekannt. Die meisten kennen ja nur Dometic, aber Ja. Telair baute unglaublich viele Klimaanlagen Ja. aus dem Profibereich. Ja. Und sehr, sehr leise im Vergleich. Ja.
Also sehr, sehr leise. die neuen Domatics sind jetzt ungefähr so leise, aber Okay. nicht so leise. Ja, okay. Das wusste ich jetzt nicht, aber hier, wie gesagt, hat man überhaupt gar kein Theater mit Nachbarn. Die können wirklich Tag und Nacht laufen. So, die Wärmeisolierung. Kein Problem. Ja, wie gesagt, 55er Wände. Irgendwas Hier läuft da hin. Dusche. Dusche tropft. Ja, da war für noch jemand deswegen. Da war eben jemand. So. Ja, dann haben wir Okay. den Kühlschrank, auch ganz normal, wie zu Hause. Das hast du genial gelöst hast. Du hast die Teller so eingebaut, dass sie hälftig immer über Genau. den einen Raum. Genau, weil hier der größte Raum ist, deswegen haben wir die Türen eingekürzt, dass der immer in den großen Raum zu jeder Seite reinbläst und dann jeweils zu dem Schlafzimmer zu den Kindern und bei uns auch noch Badezimmer und Ja, 2 Stück. Ich kriege jetzt noch eine zweite Klimaanlage, weil eine packt es nicht. Ja, Kühlschrank, du kennst es ja schon. Genau. Der Gorenje Spezialedition Volkswagen Bulli Ja. T1. Ja, Der ist aber schön. genau, deswegen haben wir den verbaut. So, dann Jetzt geht's hier weiter. Nasszelle. Genau. Hier läuft noch die Dusche, keine Ahnung wieso, weshalb, warum. Ja, kann ja sein, wenn die noch voll ist, läuft die nach. Ja, hier ist halt die Dusche. Warte, können wir auch mal Licht anmachen in der Dusche. So, du hast dich für fast den gleichen Duschboden entschieden wie ich zu Hause. Okay. Ja, Da ist nämlich- eine ganz normale Duschtasse. Das sind auch wasserfeste Wände, die dann verbaut wurden. Leider hatten wir hier so ein kleines Höhenproblem, weil ich wollte halt immer, dass ich Barriere. noch an alles drankomme. Ja, ja. Und dadurch ist er natürlich so ein bisschen eingeschränkt dann mit der Höhe. Du hast eine schöne Dusche eingebaut. Die ist auch für zu Hause, oder? Eigentlich. Genau. Das ist alles Haushaltsartikel. Also jetzt nichts irgendwie speziell für Camping, weil meistens ist es so, dass doch die Qualität dann darunter leidet. Die Duschtrennwand, sag mal. Das hast du schön gemacht. Ist es magnetisch oder wie geht das? Nee, also hier wird nur aufgeklappt, weil das natürlich dann für die Reise ist und dann, genau. Und dann sind wir hier schon fertig. Echt Glas? Oder? Genau, Echtglas. Cool. Genau so ist es. Wir haben ja kein Gewichtsproblem, von daher. Aber das jetzt für uns So, kein das Thema. ist eine Klimaanlage. Also Tel Air kennt man von LKWs, die haben die oft drauf. Ja, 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 das ja. ist der. Aber unter den Campingleuten ist halt so, dass Dometic doch oder andere Hersteller da. So, das ist eine Seamaster und Ja, genau, eine Festtank. CS. Dometic. Nee, kein Festtank wollte ich nicht mehr. eine Kassettendülle. Genau, weil Ja. mit dem Festtank habe ich schlechte Erfahrungen gemacht und jetzt habe ich halt nur Keramik-Inlet. Stimmt, da habe ich jetzt, einer hat mich angeschrieben, der baut diese Inlays, Keramik. Ja. Die gibt es auch direkt von Dometic, die Ja, genau. Habe ich da direkt. Das Volumen von der Kassette ist normal? Ganz normal Standard. Ganz normal Standard. Ja, hast du mehrere dabei? Ja, genau, 2. 2 Stück. So, falls. Kassetten dabei. Genau. Ah, warte mal, ich gehe mal hier rum. Ja. Soll das mal sehen? Dann ein richtiges Waschbecken, richtig schick. Hat er gut gemacht, der Schreiner, finde ich. Oder? Ja. Wenn du so alles guckst. Also wirklich. Großer Spiegel. Alles. Der Spiegel ist ja riesig. So, dann viel Licht. Ihr habt Überlicht. Ja, überall LEDs direkt eingebaut. Jetzt kommen wir hier zum Schlafzimmer. So, und da sieht man, ja, das ist natürlich toll. Da ist jetzt kein Slideout drin. Genau, da ist kein Slideout drin, wir haben nur im Wohnbereich den Slideout. Weil zum Schlafen, den haben wir gesagt, nee, Brauchen wir muss man nicht. Fernseher kommt hier raus, oder? Gar kein Fernseher. Gar kein Fernseher. Gar kein Fernseher wollten wir nicht mehr. Kein Fernseher mehr. Hier ist es halt so, dass man hier tiefe Schränke hat. Zum Beispiel für Handtücher und so weiter. Und alles, wenn man hier die Beschläge sieht. So, und wenn ihr mal was gucken wollt, habt ihr ein nächsten- Tablet oder ein Notebook oder genau, kann man da vorne hinstellen. Stromanschluss ist direkt dabei. Genau so. USB. Überall da auch nochmal rechts, links. Auch nochmal. Warte mal kurz, wenn du mich mal kurz in die Ecke mal lässt, Ja. dann filme ich mal gerade von der Ecke in die Ecke. Hier können wir auch nochmal Licht anmachen. Die Stehhöhe auch hier hinten ist riesig. Viele bauen ja hinten dann wegen der Garage. Dann Genau. Ja. Auto wollten wir nicht mehr, habe ich alles vorher gehabt. Braucht man nicht. Brauchst du nicht. Aber für mich jetzt. Ja, ich habe auch nur noch einen Roller dabei. Genau. Das ist viel angenehmer. Genau. Du fährst Und das dann Auto. Taxi. Fertig. Das ist viel billiger, wenn du es mal zusammenrechnest. Oder einen Mietwagen kannst du ja holen, ist auch noch billiger. Ganz genau. Ich hatte früher immer auf dem Anhänger auch noch ein Fahrzeug extra mitgenommen, was ich da am Maut bezahlt habe und den ganze Gerödel dann auf den Campingplatz selber. Nee, muss ich nicht mehr haben. So, bitte mal kurz den Kleiderschrank öffnen. Der, wenn du so lieb bist, nur mal die Größe, weil den hast du auf beiden Seiten rein. Das heißt, du kannst richtig reinhängen. Genau. So, Hier können wir hängen. das Fahrzeug endet hier. Da ist Genau. Schluss, ne? Da ist Schluss. Gut. Da ist jetzt Schluss. So, und das Aufbau war GFK, hast du gesagt. Ist da Genau. eine Schaumstofffüllung drin oder wie läuft das? Ja, genau. Genau. Im Prinzip wie ein Kühlkoffer. Ist Wie ein nichts Kühlkoffer. anderes. Genau. Boah, viel Platz. Hier hinten haben wir dann noch einen Schrank wieder. So, und die Kinder haben auch genug Platz? Genau. Die Kinder haben auch noch einen Schrank. Da kommen wir dann jetzt zu. Können wir wieder durchgehen hier. So, ich gehe mal langsam hier durch. Hallo.
im Einfamilienhaus. Sekunde, ich zeig's mal gerade. Die Seite. Ihr seid so still. Wenn ich da mal kurz reingucken darf in diese Schubladen, weil die habt ihr wahrscheinlich mit Auszügen. Da sind die Naschsachen. Und unten drunter auch noch, oder? Schokolade? Nee, gar nichts. Leer. Leer. Auch leer. So, da darf ich mal in deinen Kühlschrank gucken, ausnahmsweise. Ja, Du weißt ja, wie es Nichts ist. Schlimmes drin. Ja, ich habe schon gemerkt, ihr trinkt Der ist halt sehr leer, weil der so groß ist. Deswegen haben wir da nicht so die... Ach, Wir gehen das auch ist jeden die. Tag essen, wir kochen also nicht so ganz Ich gehe jeden Tag essen. Ich koche überhaupt nicht. Wir auch nicht. So, da ist es. Stopp, ganz kurz. Ja, mal kurz mal gucken. Die Sardellen, die sind natürlich günstig hier, muss man sagen, in den Teilen. Und das da, was ist das da? Die Schnäpschen? Ja, Schnäppchen. Ganz gerne einen haben hier. Nee, um Gottes Namen. So, Froop. Und da unten, was ist das? Malibu? Genau, Malibu. Havana Club für Cuba Libre. Sag mal. Ah, deswegen die ganze Cola. Genau, deswegen die ganze Cola und noch Wodka 360. Okay, ein ganz normaler Ein ganz normaler Kühlschrank, Gott. wie sich gehört. Gerade mal diesen Spezialverschluss. Ist der gedacht für Kinder oder wie? Ja, genau, der ist eigentlich für Kleinkinder. Also für dich. Genau. Damit du Und nicht an Alkohol zack, ran- während der Fahrt passiert nichts. Alles Ist es schon mal erledigt. passiert, dass sie sich mal. Nein. Nee. Noch nie. Das ist noch im Prinzip Sicherheitsverschluss dann. Ja, genau. Cool. Genau. So, und da hast du denn. Ich liebe Stockbetten. Ja. Weil das ist so die Frage, ist, ob die Letizia das auch so liebt. Ja, du bist es, wie alt bist du? 17. 17. Ja. Ja, mit 17, da will man noch ein eigenes Zimmer haben, oder? Nein, das geht. Weil du könntest ja mit den Stechmücken hier oben drauf auch auf dem Dach schlafen, oder? Ja, aber ich glaube, da wäre ich ziemlich zerstochen. Gut. Du bist jetzt älter, jünger? Junge, ich bin 14. Ja, du bist größer. Na klar. Kurz mal gucken. This is a beautiful car, I have to say this. Yes, absolutely. We are like have wonderful house. It is so amazing what he did. Yeah, so amazing, and you feel like you are at home all the time. It is really like this, yeah? Yes. Okay. yes. I'm so astonished that he has these real windows here out of real glass and everything looks so clean. Also the design and everything is really neat. Yeah, I like it. And the sofa, I have to show this here. Rotes Sofa habt ihr gemacht, ja? Ja. Das ein ist bisschen so klasse. Farbe mussten wir reinbringen. Das kann man ausziehen, nehme ich an, dass da Leute schlafen. Genau, kann man auch ausziehen. Das ganze Sofa aber noch nie gemacht. Nie gemacht. So, und das ist ein hundsnormales Ausziehsofa aus dem. Genau so ist es. Nur fixiert und das war's. So, das heißt, wenn man nicht darauf achten muss, ja, aufs Gewicht, dann ist das natürlich klasse. Ja. So, dann, ja, zur Leiter kommen wir gleich. Ich darf mal hier vorgehen? Ja. Warte mal kurz. Hier ist wahrscheinlich der Durchgang zum Genau. Pfarrhaus. Jetzt wird's hier ein bisschen, genau, jetzt wird's hier kuschelig. natürlich ein bisschen. Wenn du mal kurz reinkommst zu mir, Ja. dann sehen wir das mal gerade. Das ist Bett Nummer 1. Genau, das Von? ist Bett Nummer 1 Wer von schläft hier? Letizia. Letizia? Schläft oben. Also jedes Bett, sie hat auch hier den Controller für die Klimaanlage. Jedes Bett hat nochmal 230 Volt und USB-Anschluss. Warte mal kurz. Ich geh mal kurz rüber. Also 230 Volt USB. Genau. Eine Lampe jeweils jeder. Genau, und dann hat jeder jeweils eine Lampe. Ne? Die kenne ich. Mehrfach Genau. klicken. Genau, da ändert sich die Farbe. Genau so ist es. So, dann unten Bett Nummer 2. Genau, Bett Nummer 2 ist Philippe. Genau, alle haben die gleichen Dimensionen. Normale Matratzen wie zu Hause. Ja. Kaltschaum. Ja, schläft gut. Genau, da kann man vernünftig schlafen, alles kein Problem. Ach, der ist Und tiefer unten gelegt. Der ist tiefer gelegt. Der Valentino hat eigentlich das größte Bett von der Höhe her. Der ist tiefer gelegt im Boden. Das ist ja Weil genial. sonst ist das immer eingeschränkt mit der Kopffreiheit von den Kindern. Und deswegen habe ich diesmal gesagt, nee, will ich nicht mehr. Jetzt legen wir ein Bett in den Zwischenboden rein. Machen wir tiefer. Toll, das wäre mein Bett, ganz ehrlich. Ja, weil das ist so, da wollen man fühlt sich so eigentlich heimelig, oder? Ja. Auch während der Fahrt, wenn mal doch mal jemand drin schläft, das ist einfach so. Der Schrank, darf ich noch Das ist anders reingucken, in gelaufen. dem, wie groß Ja. der ist? Da habt ihr wahrscheinlich hängend. Ah, nee, ihr habt so Boxen für die Kinder. Boxen. Die Letizia hat oben 2 und die anderen beiden Jungs, die haben nicht ganz so viel Wäsche. Teilen sich dann. Ist ja schon dann eingeschränkt. So, das Fahrerhaus, da hast Genau. du dann wahrscheinlich. Eigentlich steht die Leiter hier. Ja, Ja, du jetzt. die brauchen wir, glaube ich, auch, um ganz hoch Genau, zu kommen. genau. Wenn du springst, bist du mit dem Kopf Genau. an der Decke. Warte, jetzt machen wir es Was nochmal. willst du vorgehen? Ja, ich kann vorgehen. Warte Genau, mal kurz. Drücken. Push. Und dann let's go. Let's go. So, dann hast du hier so einen Durchgang. Durchgang. Genau. Dann geht's ins Fahrerhaus. Ach, alle sitzen vorne. Genau.
während der Fahrt. Das heißt, du musst ja, per Gesetz musst du, glaube ich, Sprechverbindung haben zu den Leuten, die hinten sitzen würden. Weiß ich jetzt gar nicht. Aber das ist so, die sitzen alle vorne, das heißt, alle eingetragenen Sitzplätze Genau. sind vorne. Genau, alle eingetragenen Sitzplätze sind vorne. Ursprünglich waren 6 Sitzplätze eingetragen, dann wurde ein Sitzplatz wieder entfernt. Da haben wir hier die Schleuse dann ja reingemacht. So, dann hast du hier vorne, was ist das hier? Ein Kühlschrank. Kühlschrank, also Kühlschrank. Genau, Cola-Dosen. den kann man nochmal verschieben wieder, einen Tisch rausklappen und so weiter. So, komm, wir gucken uns das mal an. Das Geilste hier an dem Fahrzeug ist ja wohl das Nokia-Handy hier drin. Ich zeig's mal. Das ist noch richtig schön Ja, aber oldschool. es funktioniert. Ja, In ja. Siemens ist es. Ja, genau. Ist noch die Oldschool, aber funktioniert. So, Fahrsprechen eingebaut. Luftsitze, was hast du? Genau, Fahrer, Beifahrerseite, Luftsitz mit allen Annehmlichkeiten, mit Heizung, mit allem. Da hat er nochmal eine Standheizung, sehe ich gerade. Genau, nochmal eine Standheizung vorne drin. So, dann Automatik. Genau. Muss gar nichts machen. Nee, Thematikgetriebe, einmal Tempomat einstellen, Berg rauf, Berg runter, hält er automatisch die Geschwindigkeit, steuert dann wie gesagt den Intar dazu. Man hat eigentlich mit nichts was zu tun. Ja, fast langweilig. Ne? Ja, ja, so ungefähr. Zeig ich mal gerade, wie du da sitzt. Schiebedach? Ja, klar, Schiebedach, dann da nochmal wieder. Achso, kannst du aufmachen, frische Luft. Können wir nochmal aufmachen, dann das Ganze. So, und dann kann man hier oben auch noch schlafen. Genau, theoretisch. hier haben wir dann nochmal wieder was umgebaut. Ich glaube, das ist, Das ist wenn die im Fernverkehr fahren, ne? Nee, das ist nochmal wieder anders. Ist das hier Nahverkehr, oder? Nee, das ist ein Fernverkehrsfahrhaus, aber normalerweise ist die Liege anders. Diese Liege ist jetzt aufgrund der Sitzplätze so. Achso, die kippt sich Genau, dann die kippt sich dann nochmal, deswegen die wurde auch nachträglich eingebaut. Und hier haben wir dann hier praktisch nochmal einen unten rein, da kann man es ein bisschen besser sehen. Schlafplatz. Dann. Toll. Das heißt also, wenn einer mal Streit hat, Genau, kann er Dann sich schläft er- zurückziehen und kann dann hier vorne dann schlafen. gut, im Sommer wahrscheinlich nicht der beste Platz. Ja, ein bisschen warm, aber mein Gott. Ja gut, aber du hast eine Option mehr. Das ist der Richtig, Vorteil. genau Ja. so ist es. Ja, wenn Das einer war auch mal, die oder es kann mal Intention dann. ein Freund, was weiß ich, der bei den Eltern Genau, ist, genau. der unbedingt hier schlafen möchte. Genau so ist es. Ne? Klasse. Ja. Ja, und die Kinder haben den gleichen Sitzkomfort. Nein, die sind fix. Fix. Die sind fix, die Sitze. So, das Können wir Fahrzeug hier hat ja Vollluftsfeder, gell? Genau, das Fahrzeug ist voll. Kannst du da vorne machen. Genau, können wir dann den Sitz nach vorne machen. Hm? Ist der laut eigentlich während der Fahrt? Nee, oder? gar nicht. Gar nicht. Also der ist leiser als ein PKW. So, das haben wir Dann hier. haben wir abstandsgeregelten Tempomat schon verbaut. Abstandsgeregeltes Tempomat mit Radar. ACC, genau, alles. So, da hast du eine Rundumkamera, hast du Scheinwerfer, drin? genau, Birdview dran, wobei ich das eigentlich kaum benutze. Ich brauche eigentlich nur eine Rückfahrkamera. Ich fahre brauch's- lieber über Spiegel. Ich brauch's auch nicht. Ich habe Spiegel, Nee. Rückfahrkamera. Bloß was ich bräuchte demnächst ist eine Dachkamera. Weil das ist schon manchmal so, dass du dann irgendwie fährst und dann hast du den Ast doch nicht gesehen oben. Ja, okay. Das passiert dir nicht, oder? Nö, das habe ich jetzt noch nicht gehabt. Ich auch noch nicht, zum Glück. So, das Fahrerhaus, recht Genau. modern, muss man sagen. Ja, genau, ist halt. So viel hat sich jetzt da noch nicht geändert. 7 Zoll Display, ganz normal. Navigation, Klimaautomatik und die ganzen Schalter sind halt mit allen möglichen Lampen belegt. Arbeitsscheinwerfer. Unter den Spiegeln haben wir nochmal Arbeitsscheinwerfer angebaut. Hab ich Links und gesehen, ja. rechts. Links und Genau, rechts. zum Rangieren können wir die dann aktivieren. Und dann haben wir es wirklich sehr hell ausgeleuchtet, das Ganze. Wow. Ja, das letzte Mal habe ich wirklich vergessen, die Fahrerhäuser zu zeigen, weil das die Leute doch sehr interessiert. Das Coole ist, dass hier scheint so eine Luxusversion zu sein. Mit Carbonoptik, oder hast du die reingemacht? Nein, haben wir nachträglich reingemacht. Sieht aber schick aus. Ja. Und wie gesagt, man merkt nichts. Fahrerhaus luftgefedert, vollluftgefedertes Fahrwerk und dann noch luftgefederte Sitze. Und wie gesagt, diese aktive Wankstabilisierung, das Fahrzeug neigt sich nicht. Egal wie man fährt, er neigt sich nicht. Das ist wirklich einmalig. Ist das teuer normal, wenn du sowas neu kaufst? Ja. Wo wird das eingesetzt? Glastransporter? Ja, aber eigentlich bei allen Fahrzeugen, die einen hohen Schwerpunkt haben. Mhm. Genau, wie zum Beispiel Glas auch. Ne? Die einen hohen Schwerpunkt haben, damit die dann halt nicht so wanken. So, und der hat eigentlich mehr Leistung, als du brauchst, ne? Der Genau, Fahrzeug. genau. Also der wird eigentlich gar nicht gefordert, der Wagen. Ne? Steuern, was zahlt man hierfür? Weiß ich nicht. Egal, das wird automatisch abgebucht. Fertig. Der hat eine Ganzjahreszulassung? Genau, Das heißt, Ganzjahreszulassung. Ski wart ihr auch schon? Skifahren? Nein, mit dem Fahrzeug noch nicht. Mit dem vorherigen waren wir auch Skifahren im Zillertal, ging also auch wunderbar. Also hier ist jetzt auch, wird auch kein Problem sein. Was das Gemeine ist, du zahlst die gleiche Maut wie ich, obwohl du viel mehr Tonnage hast. Ja, alles und gleich. ich habe auch fast den gleichen Spritverbrauch. Du hast einen Subwoofer eingebaut. Genau, hier ist auch ein Soundsystem verbaut. Ein Soundsystem, wie ich zeig mal da Ja, vorne. ja. Da ist der Subwoofer mit drin. Ja. Ja, cool. Ja. Schönes Auto, wirklich ganz toll.
Und danke, dass du es mir zeigen konntest, denn ich musste euch ja abfangen. Ihr seid ja dauernd unterwegs. Wenn ihr unterwegs seid, ihr habt ja kein Auto dabei jetzt noch, Nein. oder? Nee. Nein. Ihr seid jetzt unterwegs und ihr fahrt dann Taxi oder wie macht ihr das? Genau, entweder Leihwagen oder Taxi, weil aus der Erfahrung heraus hat es sich nicht gelohnt, einfach diese Höhe. Die nehmen ja teilweise auch noch Gebühren für den Anhänger am Stellplatz dann. Ja. Und ich brauche so schon so viel Platz, dass ich eigentlich keinen Platz mehr habe für einen Anhänger und dann nochmal Auto. So, da vorne, das ist wahrscheinlich Radar für Abstand, oder? Genau, das ist der Lenkrad. Der Radarabstand sitzt unten drin in der Stoßstange. Das ist der Spurhalteassistent. Okay. So, komm, wir gehen nochmal nach hinten, denn hier ist schön warm. Ja. Das gefällt mir gut. Dann Luftdruck hast du hier, den kannst du auch verwenden zum Zum Aufpumpen. Saubermachen. Da haben wir hier natürlich außerdem eine schöne Pistole. So, mal eben schnell das So, dann mit ausblasen. Durchgang, hier die Sicke hast du drin. Genau. Toll. Ja, komm, wir gehen noch nach Willst du vorne. vorgehen? Ja, gerne, mache ich. Okay. Ich will vorgehen. So. Denn ich habe noch 1, 2 Fragen an euch. Jetzt kommt ja der spannende Teil. So, Echtglasfenster ist nämlich die Dachterrasse. Und die ist... Hi! Alles gut? Ja. Ich habe noch viele Fragen an euch. Die Dachterrasse, ist die oft in Benutzung? Es geht, also. Ab und zu mal. Ja. Aber es ist ein Gag. Die Leute sehen die Dachterrasse, fotografieren die alle und die wissen direkt, was es ist, oder? Wahrscheinlich schon, ja. So. Und da habt ihr dann eine Leiter. Genau, das ist so ein bisschen hier im Moment noch so, dass wir noch nicht zu 100% wissen, wie wir das Ganze lösen. Ja. Also jetzt ist es so, die Leiter ist wirklich sehr stabil. Hier wird aufgemacht und dann geht's los. Und der Vorteil ist, du könntest am Meer stehen, 4. Reihe, egal. Ja, Gehst auf die Dachterrasse Und und schon mit Mehrblick gestanden. da waren die anderen ein bisschen Ja, neidisch. klar, da kann er, man ist ja schon ein bisschen höher, dann oben auf 3,80 Meter Höhe. Guckt man da runter, Wow. weiß ich. Warte, ich Kannst du ja mal vorgehen? gehe mal vor. Ja. Wenn du mal kurz mein Mikro hältst, Ja. da so lieb bist. Wow. Ihr habt liegen. Warte, ich gehe mal hoch. Jetzt bin ich oben. Dankeschön. Ah, und das weiß der TÜV. Genau, das weiß der TÜV. Genau, kein Problem. Alles klar? So, mal kurz mal gucken. Vorne haben wir. Ja, das heißt, man kann rausgucken. Du bist jetzt auf welcher Höhe bist du jetzt? 4 Meter? Genau, 3,80 Meter ist unterkante Boden. Also wir stehen jetzt hier auf 4 Meter, so plus Körpergröße. Also Okay, das heißt, du könntest, 5,60 Meter. du könntest theoretisch hier, sag ich, im Herbst, wenn du jetzt keine Stechmücken hast, Genau. könntest du einfach hier sitzen, kannst hier Schon rausgucken. gemacht. Also geht hier eigentlich mit den Mücken, muss ich sagen. Wenn man dann hier doch so eine Insektenlampe haben wir auch mit Akkubetrieb und dann ist das kein Problem. Dann sitzen wir hier auch abends. Du könntest es ja noch länger machen, aber Solar und so soll ja auch noch versorgt sein. Genau. Da kann man hier auch mal drüber gucken. Dann sieht man das Ganze natürlich. Wir sind ja schon eingeschränkt mit den Klimaanlagen und den Dachfenstern dann wieder. Solar habe ich nur praktisch als Batterieerhaltungsmaßnahme, damit die Batterien nicht tief entladen werden. Weil ich sowieso nicht den Strom produzieren könnte, den ich benötige. So, das heißt, du brauchst eigentlich einen Landstromanschluss oder halt Aggregat laufen lassen. Genau so ist es. So. Ja. Da vorne hast du Airline-Schienen noch mal reingemacht Genau. für irgendwelches Equipment, was du anhängen kannst. Genau, weiß man noch nicht. Weiß man noch nicht. Und wenn du herkommst, Setup hier oben mit dem Aufbau, wie lange brauchst du? 3 Minuten. 3 Minuten. 3 Minuten wird alles ineinander geklappt, dann wieder fixiert und das war's. Ja, Hier sieht man dann auch nochmal, ich komme. aufgrund der Bauform mussten wir so einen Spoiler praktisch bauen, weil wir mussten die Klimaanlage verkehrt rum einbauen. Den habe ich auch, den Spoiler. bei mir. Eigentlich sollte die nicht so rum eingebaut werden. Hier war es aufgrund der Bauform nicht anders möglich und deswegen haben wir dann auch so praktisch so einen Spoiler dann davor gesetzt, damit kein Wasser reinkommt. So, dann hast du hier diesen Genau, Cube. das ist diesen Cube, den können wir dann auch wieder abnehmen, wenn wir keinen Empfang haben und können dann den praktisch neben dem Wohnmobil wieder unten anschließen. Haben wir noch ein längeres Kabel, damit wir wieder Fernseherempfang haben. Also, es gibt ja wichtigere Sachen als Fernsehempfang, Ja, aber hier ja. die Dachterrasse war dir wichtig, oder? Ja, das war schon wichtig. Das war schon so ein Highlight, wo wir gesagt haben, komm, wir So, müssen du darfst dich mal reinlegen. Einmal kurz. Ich überlege gerade, was für ein Bild ich gleich nehme. Du hast es verdient.
Alles selbst verdient. Das war aber so, ich sag mal, du hattest ja vorher schon ein Auto Genau. und jetzt in dem Auto hier hast du vieles auch anders gemacht, oder? Genau. Ja, aber vorher, das war auch schon ganz gut, auch mit 3 Stockbetten, aber war nicht so, war auch nur ein 12-Tonner, MAN war schon anders. Ach, nur ein 12-Tonner. Ja, wie das so ist. So, du hattest immer schon einen Zweier, oder? Genau, ich hatte schon immer einen Zweier, aufgrund meiner beruflichen Tätigkeit natürlich auch. Deswegen. Toll. Komm, wir gehen runter. Ja. Die sind, ich glaube, die Fenster stark im Einsatz, so 4x4 Offroad und so. Genau. Da kommen die auch her. Genau, da kommen sie halt her, weil die halt auch, ich weiß gar nicht bis zu wie viel Höhenmeter die also auch. Die kommen aus Holland? Genau, die kommen aus Holland und muss ich sagen, hat wirklich super geklappt mit der Firma auch. So, jetzt musst du mir noch mal helfen. Ja. Ich überlege gerade. Nee, einfach ersten Fuß drauf. Ersten Fuß drauf. Ja, du musst mir dringend das Mikro abnehmen, sonst bin ich gleich. Ja. So. Ganz kurz mal. Ja, ist fix alles. Ist kein Problem. Das ist dann auch gleich die Fußmassage, Ja. die ich dann mit habe. Ja, das mit der Leiter ist gar nicht so schlecht, muss man sagen. Aber so wie ich dich kenne. Ja, man übt. Du bist ja schon am Zeichnen. Ja, man überlegt, aber wir haben noch keine richtige Lösung dafür gefunden. Ja, ihr seid wieder mal die Helden des Jahres 2021. Du hast so eine kleine Kinderzeichnung gemacht. Für auf einem DIN A4-Blatt. Auf einem DIN A4-Blatt. Genau, das war es. Das heißt übrigens wirklich Kinderzeichnung in der Fachsprache, ja. Ja. So, das kannst du dann machen. Ein DIN A4-Blatt, wo das Ganze drauf gezeichnet, dann wurde mit den Kindern gesprochen, welche Anforderungen die haben. Und dann haben wir das so umgesetzt. So, PlayStation, wo ist die Xbox? Nee. Nichts dabei. FIFA? Nee. Nichts dabei. Du bist, was für ein Fan bist du hier? Was steht da drauf? Da steht MSV Duisburg. Warte, ich zeig's mal. MSV Duisburg. Ist das Fußball? Das ist Fußball, ja. Das war Spaß. Ja, cool. Ja, krass. Ich überlege gerade so. Ein paar Fragen habe ich ja noch. Ja. Freistehen, macht ihr das schon mal? Ja. Dass ihr mal so am man Parkplatz, bekommt ja, Autobahn. genau. Man bekommt ja auch nicht immer einen Campingplatz und manchmal ist es auch so, dass es auch schöne Stellplätze gibt oder wo man einfach mal so stehen kann und dann stellen wir uns auch da ein. Ist das nicht nervig, wenn du auf den Stellplatz fährst und die Leute kommen alle direkt und gucken? Oder macht das Spaß? Also gibt es auch lustige Geschichten. Wir haben auch welche mal gehabt, die haben gesagt, die wollen unser Follower sein. Da habe ich gesagt, immer willst du hinterherfahren? Echt? Ja, weil mit Instagram und so haben wir es halt nicht so und Facebook. Ach, das meinst du, okay. Ja, als Follower dann. Als Follower, ja. Aber ja, ganz viele Leute. Ich habe ja heute den, was war es, den Schweizer gefilmt? Hast du den schon mit gesehen? dem Roten. Mit dem Roten, der das gemacht hat. Der hat ein ganz anderes Ziel. Der hat zum Beispiel gar keine Heizung drin. Er sagt, ich brauche es nur für den Sommer, hat ein riesen Zelt davor gemacht. Aber das Ding ist ja tauglich das ganze Jahr, oder? Ja, hier ist kein Doppelboden. Problem. Nein, hier ist kein nix. Problem. Hier ist kein Problem. So. Also hier Könnte man den Slider reinfahren? Theoretisch? Oder ist das. Ja, einmal nochmal kurz. Dann können wir den Slide auch Weil ich will nämlich einmal zeigen, weil viele Leute das interessiert. Jetzt hat man ja einen richtig großen Raum, Letizia. Eine Lümmelecke, wo du mal ganz alleine sein kannst, ohne die Jungs. Und dann fährt man rein. Warte mal, ich zeig's mal gerade. Das ist hier die Steuerung. Genau. So, Extras. Jetzt machen wir eben die Leiter mal. Halt die mal fest, Valentino. Das kommt ja eigentlich aus einer Hubstützensteuerung. Genau. Jetzt hat er den Slider mit drin. Genau, jetzt hat er den Slider mit drin. Hier gibt es immer so ein paar Probleme. Ich weiß nicht, ob es an meinen Fingern liegt. Liebe HPC, wenn ihr das Video ist seht. HPC, genau. Und jetzt gehen wir, ist falsch rum angesteuert das Ganze. Jetzt gehen wir auf. Stoppt automatisch, Endabschaltung. Nein, hört man aber. Man hört's. Man hört's dann. So, und wenn das Licht am ganzen Campingplatz ein bisschen dunkler wird. Man sieht es ja auch da in der Ecke. Ja, jetzt So. sehen wir da schon. So, wir sind. Ah, hier vorne, guck mal, hier ist der Hocker. Genau. Oh, Der war, glaube ich, dazwischen. Nichts passiert. nichts passiert. Alles gut. So, das heißt, der Motor ist auch so beschaffen, da passiert nichts. Genau, da passiert nichts. So, jetzt kannst du alles noch nutzen. Genau, die Leiter ist ja eigentlich hinten in der Garage. Der Tisch wird dann rübergeschoben und fertig. Und dann können wir hier ganz normal laufen. Warte mal gerade, ich zeig's mal gerade. Das ist jetzt hier vorne. Aber du merkst jetzt richtig, alle treten sich jetzt schon ein bisschen auf die Füße. Ja, Das ist ein Riesenunterschied. Ja. Trotzdem, es wäre so auch gar nicht so klein. Nein. Aber es ist doch was ganz anderes. Man Ja. könnte hier gar nicht mehr sitzen richtig. Ja gut, könnte man schon. Also wir Könnte sitzen man. ja auch so. Wenn man jetzt den Tisch und dann sind die Hocker hier. Ich denke mal manchmal, wenn du so stehst, frei, dann kannst du ja nicht immer ins Slider ausfahren. Nein, den fahren wir dann nicht aus. Fahr's nicht aus. Nein. Dann bleibt das Ich so, wie kenne es ist. wirklich nur so. Ja. Gut. Erkennen die Leute auf Anhieb, dass ein Wohnmobil ist? Schon, ne? Ja, das schon.
Cool. Und der hat auch Wohnmobilzulassung, nehme ich an. Ganz Steht genau, drin Wohnmobil. ganz genau. Ja. Der TÜV-Prüfer, was hat er so gemeint? Ich nehme an, ihr habt Ja, den. die gucken sich natürlich die Ausführung an, ob da doch alles in Ordnung ist und die sind dann natürlich auch begeistert bei so Einzelstücken. Das ist Komm, ja so. komm, wir gehen mal raus, dann zeigen wir mal. Hier vorne ist noch eine Tür drin, kannst du aufmachen? Oder? Oh genau, hier haben wir wieder ganz einfach die Technik. Zeig mal. Ganz Dass wir easy, einmal mal die Leute alles dahinter gucken können. Mastervolt, Einfach. Ne? Controller, Genau. Nochmal ein FI drin. fetter FI, muss ja genau. auch sein. Genau. Könnte ja mal sein, Überspannung auch vom Landnetz her. Richtig. Da bist Aber du dann auch- regelt ja der Mastervolt eigentlich alles, dann ist man eigentlich auf der sicheren Seite. Da passiert Cool. Ja, bei mir, letztes Mal habe ich reingefahren, ich habe einen Büttner, da waren 193 Volt drauf, ging. War geil. Ja gut, das Kabel war 110 Meter lang, dann irgendwann. War vielleicht ein bisschen lang, das Kabel. Ja. Das, was ich total genial finde, ist euer Moskitonetz. Ja, das ist noch nicht der letzte Schrei, aber wir haben hier Probleme. Ja. Weil wenn man sieht, hier gibt es noch keine, weil unten haben wir keinen Steg, siehst du? Und die scheiß Viecher sind so gemein hier. Viecher, ja. Die sind auch so winzig, gibt ganz Ja. kleine und ganz Ja, ja. große. Das ist hier So. ein bisschen schwierig. Jetzt So, fahren das lassen wir das raus. Also liebe HPC-Leute, ihr Genau, müsst die ihm helfen. Software, Die Software, die erkennt den Slider die nicht. Software hat hier immer Probleme. Du musst einfach, es kann auch sein, dass vielleicht dein Finger Ja, genau so als ist es. Handwerker. Und jetzt gehen wir auf Alpha. Hast du irgendwas selber gemacht eigentlich hier? Nein, nur Ideen. Alles machen lassen. Genau. Als nur Fetti. Ideen dann umgesetzt und das war's. Wow. Ja, herzlichen Glückwunsch zu dem Teil. Du hast gebaut für die Ewigkeit, du willst aber in Rente gehen? Genau so ist es. Ja. Ich werde jetzt 53, deswegen der muss Du noch ein auch? paar Jahre halten. Ja, Du bist Baujahr 69. 68. 68, ich auch. 68, ja? 68 Baujahr, ja. März, Mai 68. Ja, August. Ja, August wenn bist wir du. jetzt nächsten Monat. Das sind sowieso die besten. Ja, die 68er, 53. Mal gucken. Einfach durchgehen? Ja. Geht. Ja, einfach durch, ist egal. So, große Schlossführung heute hier. Ach, die Letizia hat noch eine große Couch. MAN auf dem MAN-Handtuch. Ja, selbstverständlich. So, da vorne ist MAN mit drauf. Ist der schöne Platz hier? Wir sind ja hier gerade Union Lido. Durftest du mitbestimmen? Nein. Nein. Also vorletztes Jahr standen wir ganz hinten am Meer direkt. Okay. Vorderste Reihe am Meer. Und dann konnten wir direkt aufs Meer gucken, aber das ist besser als Okay. woanders. Ja, Hauptsache hier mal sein. So, und jetzt, dich habe ich ja ganz vergessen, ja. Das ist schon gut hier mit Kids und so weiter. Hinten habe ich gesehen, gibt es ein Fußballturnier. Ja, aber ich. Schon mitgespielt? Nee, Du bist kein Fußballer? Nee. Nee. Was sind deine Interessen? Was machst du? Tischtennis. Tischtennis. Habe ich früher gespielt. Ganz lange. Ganz lange Tischtennis gespielt. Und ich habe es aber nie richtig gut gekonnt, muss ich sagen. Du spielst gut? Ja. Ja. In welcher Liga bist du? Ich habe bisher noch kein Spiel gespielt, aber ich soll jetzt spielen. Du solltest spielen. Du bist jetzt wie alt? 10. 10. So, 10. Das heißt also Butterfly hatte ich ja früher. Ich weiß nicht, ob es es noch gibt, die Marke Butterfly. Gibt's Ja, auf jeden Gibt's Fall. noch. Ja, das war vor, ich überlege gerade, 40 Jahren. Ja. Oder so. Hab ich die auch gehabt. Gibt es immer noch. Ist das Zufall gewesen, dass ihr jetzt anfängt ja mit Table Tennis, Tischtennis? Ja. War seine eigene Entscheidung mit Tischtennis. Ich habe Das- früher nur Tennis gespielt. Das klingt so, als wäre es unsportlich, aber wenn man sieht, wie die Leute schwitzen beim Spielen, das Ja. ist schon Wahnsinn, ja. Ja. Was war der Älteste, den du mal besiegt hast? Nee. Papa. War der Älteste. Achso, du spielst auch aktiv. Ja, wir spielen also auch zusammen, dann auch zu Hause, haben wir Tischtennisplatte. Cool. Deswegen da ist es relativ einfach, dann den Sport auszuüben. So, ja, dann dürft ihr auch noch einmal posieren fürs Endfoto. Ich gehe mal kurz hier vorne hin. Ich bin da heute mit meinem Skateboard gekommen. Für alle, die es mal sehen wollen, das ist mein Produktionsskateboard, mit dem ich immer unterwegs bin. Und damit fahre ich dann mal zurück. Hier sind sie, zu viert, wieder mal die Orgelpfeifen. Ihr habt das so gut gemacht, ja. Und ihr habt extra, das dürft ihr jetzt nochmal zurückstellen, das Zelt gerade mal hier drüber gehoben. Das war nämlich hier drüber. Wenn ihr das noch einmal bitte zurückstellt, dann haben wir es wieder so, wie es vorher ist. Denn das ist eine Familie, die haben gesagt, hier, ich hätte es gerne einmal komplett. Da haben sie gesagt, komm, wir tragen es gerade mal rüber. Und ruckdizuck ist das Zelt wieder da, wo es hingehört, nämlich unter dem Moskitoschutz. Und jetzt ist das Ganze wieder komplett sichtbar. Und jetzt kann man auch mal das Heck mal komplett zeigen, wie es aussieht mit der berühmten Flip-Flop-Farbe. Ja, hast du gut gemacht. Heute am
29. Ich glaube, wir werden es noch öfter sehen. Ist ganz komisch, die Leute, die ich einmal gefilmt habe, die kommen immer wieder. Was sind so Ziele, die ihr jetzt noch anreisen wollt? Noch nichts geplant. Fix, Norwegen. durch Corona sind wir natürlich auch eingeschränkt. Wir waren letztes Jahr jetzt gar nicht weg mit dem Fahrzeug, haben uns da wirklich mal zurückgehalten und geguckt. Jetzt gucken wir mal. Lassen wir Hast du mal. Platz fürs Fahrzeug zum Parken? Ja, ist kein Problem. Bei Ihrem Zu Hause Gelände? auch. Ja. Neben den anderen 5. Zu Hause. Nein. Wir haben Und das da davor, was hast du mit dem gemacht? den habe ich verkauft. Und es ging gut? Ja, den habe ich vor 2 Jahren veräußert im November und der war auch sofort verkauft. Sofort. Rucki Auch mit Aggregat, da konnte man auch autark mitstehen. Toll. Also war auch wirklich gut. Ja, vielen Dank fürs Einschalten. Das ist er. Hat er einen Namen? Nein, keinen Namen. Das ist vielleicht auch ganz gut so. Letizia, vielen Dank auch für dich fürs Einschalten. Und vielleicht kriegt Letizia demnächst ja vielleicht im Keller eine eigene Wohnung unten drin. Tschüss und vielen Dank. Ciao, ciao. Tschüss. Ciao.